Frei. Den Streckenverlauf 5 Kilometer folgen. Ist da auch diese zarte Luft von Scheibenwisch Wasser? Nee. Nicht? Ja, im Moment mal wieder eine Phase, wo ich gar nichts rieche.
abbiegen auf Dettlauer Straße, dann weiter geradeaus auf Dettlauer Straße. Weiter geradeaus auf Dettlauer Straße, Jetzt kriege ich dann das rechts Scheibenwasser. abbiegen auf Zürcherstraße. Bitte? Jetzt habe ich das Scheibenwasser auch gebraucht. Rechts abbiegen auf Zürcherstraße, Route 1. Den Straßenverlauf von Route 1 noch 3 Kilometer folgen. Dann erreichst du das Ziel. Salut. Du hast das Ziel erreicht. Dankeschön. Das ist doch nichts bezahlen. Nicht so viel los wie mit den Italienern. Ich hab hier. Saluti. Hallo. Ich habe ja noch ein paar Infos zum Tag. Ja, so ist es. Ich kann Danke. einfach zufahren bis Ja. in die gewisse Wege. Viel Spaß. Danke. Wer ist wo? Hoi, grüß dich. Ja. Ja. Hoi. Hallo. Ciao. Ciao. Hey, passt?
sollst dahin. Vorne links. Möglichst versteckt oder was? Dahin. Da. Ich würde aber lieber da runterfahren zu den Kollegen.